Ah, das wurde an. Herzlich willkommen. Wunderbar. Christian, fall da jetzt nicht rein, ne? Da ist Wasser drin. Bremsberg, hier ist der Einstieg, Leine ist linke Schulter, Gitter geht bis ca. 10 Meter runter, Geländer. Tauchen wir hier runter, da kommt das T. Und dann tauchen wir nach links, hier ist die große Halle mit den 3 Fahrzeugen, hier ist die Rampe, so tun wir uns schön und dann tauchen wir nach rechts bis zum Sprengstoffraum, wieder zurück und raus. Okay. Und das war's. Grundzeit 3/4 Stunde. Ja, würde ich sagen, wa? Oder? Too hard and I always lag. Days are grey and the nights are black.
call me